BDA, den Cheers zu Satisfactory. Diesmal muss ich jetzt wirklich mal selber schauen. Irgendwas. Die da sind aus. Oder nur, na, nur der is aus. Na, der is auch fast aus. Wir haben auch nix mehr. Jetzt war die Frage. Halt, da muss man her. Sprungfläche, unser Schredder, Fördermast. Ja, wir müssen mal einen Weltraumlift bauen, damit wir mal weitermachen können. 250, 500, 400. Okay. Sehen wir mal, was wir brauchen. Wieso 10? Nee, mit 10. One. Eins, zwei, drei, vier. Jetzt fehlen nur noch ein paar. Das andere Zeug müssen wir eigentlich haben. Oder demnächst haben. Müssen wir jetzt wahrscheinlich nur mal wegen dem Strom schauen. Was is da jetzt noch drin? Nix mehr. Ey, da is überall nix mehr drin. Oh Mann. Also braucht man viermal. Wenn wir da mal schnell Blätter machen. Gib mir das mal schnell. Muss man das schnell mal selber machen. Dass das wieder anläuft. Braucht man noch 24 Beton. Die Platten haben wir, die Stangen haben wir. Echt geht's bloß um den Beton, den wir brauchen. Bissel doof. Eins, zwei, drei. So, wann denk ich aus? Kann das mal einer erklären? So. Also das da hinten auch wieder laufen. Das aber, dass wir da jetzt das Bladelzeug rauskriegen müssen. Gut. Gut, das läuft jetzt mal ganz kurz. Dann haben wir mal schnell Stangen braucht man neu. Ja, mal so sagen. Stangen haben wir ein paar. Ja. Hallo? Der is schon gemeint, wir haben da voll. So. Da das mit dem Beton am längern dauert, laufen mer jetzt erstmal nach hinten zum Draht. Das läuft ja auf zwei Ebenen. Das is mega nice so. 400. Ja, da braucht mer noch e bissel. Da braucht mer noch e bissel, da haben mer erst 800. Das verarbeitet das alles gleich. Ah, der wird noch gar net gebraucht, gell? Na. Genau. Passt. Tja, jetzt braucht mer als einziges halt die Dinger da. Mehr noch Kupfer drin? Nö. Nö, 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 haben mer net. Haben mer nicht. Ob mer da hinten noch irgendwo Kupfer drin haben? In der Kiste vielleicht. Nee, da aa net. Und die Elektroschnecken da rein. Hab's doch gewusst. Strom is wieder aus. Ich hoff, dass mer da vorne jetzt einfach um die 20 oder so gekriegt haben wenigstens. Ja, dann langt das schon mal. Ja. Gut, das haben mer aa. Das haben mer aa. Jetzt braucht mer bloß den Draht. Also müssen mer jetzt auf den Draht warten. So, dann müssen mer dann irgendwann mal noch e dritte Ding bauen. E dritte Montagehalle. 100, hey. Das is in der Zeit, wo mer jetzt da vorne die ganze Zeit rumgerennt haben, immer nur 400, 300 irgendwas. Ich würd sagen, wir nehmen jetzt einfach mal da herum. Is schon endlich wenig, wenn mer das so nimmt. Gehen mer da run. Jetzt können mer schon. 1200. Braucht mer nur 300, hä? Eieiei. Also die Lifts, die haben schon einiges einfacher gemacht. 100 noch. 100 braucht mer noch. 90 noch. Kann mer abwarten. Ich nehm einfach da noch e paar. Dann haben mer endlich unsern Weltraumlift. Ich hab das Gefühl, der hat sonst net so viel gekostet. Weil ich einfach viel mehr von dem Zeug nimmer da gehabt. So, ich glaub, das jetzt hat langen müssen. Es lauft da doch einiges eini in de Minuten. Ja. So, jetzt hammer's. Jetzt is die Frage, wo mer diese Zischsteine dann einfach mal da so irgendwo herstellen. Da is noch irgend so Kalkablagerung da, gell, ja. Die müssen mer dann da uffie verlagern oder so. Einfach so riesig, dass ma gar net ganz sieht so. Hey, da vorne. Da kommt's. Merkt ma, wie klaa mir eigentlich san so in der Welt. So. Schauen mer, was der jetzt macht. Intelligente Beschichtung, ja, super. Montageprojekt Plattform. Lieferung schaltet Stufe 3 und 4, okay. Okay. Intelligente Beschichtung. Jetzt können mer schauen, was mer als nächstes machen müssen. Im Prinzip kann ma jetzt einfach abbauen und wieder woanders hinsetzen. Das is jetzt hauptsächlich um das gegangen, dass mer das Zeig mal haben. Oh. Haben mir die schon? Das kann ich doch net herstellen. So, nochmal schauen, ich glaub, ich hab mich da verschaut. Oder hab ich mich verschaut oder da stimmt irgendwas net. Kann das doch gar net herstellen, intelligente Beschichtung. Ey, das müsst ich doch selber aa herstellen können. Wenn ich einen Rotor bau. Gestärkte Eisenplatte. Keine Ahnung. Kann ich auf alle Fälle net machen. Was is das? Ein fetten Ding haben mer noch gar net gebaut, glaub ich. Ein Mehrfachkombinierer. Was braucht ma für den? Vier Rotoren. Muss ma schauen, ob mer's da drin machen können. Wenn mer's da drin machen können, is natürlich ganz gut. Stellen mer jetzt einfach mal da her. Ach, da kann ich das machen. Das is ja lustig. Oh, muss ma mal schauen. Der kommt dann wahrscheinlich am Schluss, weil mir für das ja aa zwei Sachen brauchen. 30, 16, do kemmen fünfe pro Minuten außer. Fünfe, viere. Ja. Gut, do müssten mer jetzt als erstes mal a Ding bauen für die Verstärken. Braucht mer 30 Platten und 60 Schrauben. Moment mal, die müsst mer, glaub ich, woanders hiesetzen. Ich glaub, mir müssten mal wieder Hab ich doch letztes Mal schon ausgeleert. Ich weiß nicht, was jetzt schon wieder da ist. Also. Jetzt braucht mer Treibstoff für das Zeug da hinten. Dass mer mal das da wieder automatisiert kriegen. Wird jetzt echt Zeit, dass mer Kohle kriegen. Das ist echt mega nervig so. 13 einer. 14 einer. Gut. Jetzt da ist Schwefel, da braucht mer noch mehr Zeug. Das kenne mer noch gar nicht mache. Gut. Oh, muss ich mal kurz mal kratzen. Also. Da mal kurz aufeschauen, da hier. Braucht mer dann einmal. Jetzt haben wir halt voll hinten mit dem ganzen Zeug zum Produzieren. Braucht mer viel mehr Ding, viel mehr festen Biokraftstoff vorerst mal. Und sobald mer Kohle freigeschalten haben, kenne mer das alles hier weg da. Wir haben endlich das Geschiss da nimmer. Vielleicht müsste mer das Hub mal umsetzen, dass das da nimmer ist. Eigentlich passt das ziemlich gut, so wie es steht, gefühlt. So, was jetzt mal dort. Jetzt bauen mer mal kurz eine zweite Dinglinie. Braucht mer für den Bohrer. Was haben mer alles? Haben mer, glaub ich, auch. Dann bauen mer da drüben mal schnell eine zweite Zementstation auf. Solang mer noch genug Strom haben. Die haben mer da irgendwo. Nee, den überhaupt, da bin ich. Was ist da unten? Jetzt einfach da. Hoff, dass das gelangt. Einfach nur dafür da, dass mer ein bissel Zement kriegen. Oder ein bissel mehr halt. So. Jetzt schauen, net, dass es jetzt übersteigt, das Ganze. 100 erzeugen mer. Das is sowas, das wo halt net perfekt lauft. Da müsst mer halt entweder übertakten, so dass mer auf zwo Maschinen kommen, die wo laufen. Oder halt runtertakten, dass der Bohrer langsamer lauft. Aber eigentlich is das Schmarrn, immer alles langsamer zu machen. Das do gehört wahrscheinlich aa nochmal weg. Ich glaab, dass der einfach zu nah an dem Ganzen dran steht. Den werden mer wahrscheinlich viel weiter hinten hin da. Da hinten vielleicht. So, was hammer jetzt noch? Vier Dinger hammer jetzt noch. Mir brauchen jetzt erstmal viel Beton. Das is schon mal klar. Dann die Stange können mer vorerst wieder da mal rein tun. Ja. Die brauch ich auf alle Fälle net. Aber ich tu mal die 100, die mer mit haben hier. So rum. Hammer doch noch Kupfererz. Dass ich das jetzt seh. Was ich e bissel doof find, dass mir einfach net die intelligente Beschichtung einfach selber machen können. Das is was, was ich unverständlich find. Problem is halt jetzt aa, dass mer kaa Ding haben. Strom. Perfekt. Schaut's da aus? 8, ne. So wollt ich das, net so. Kurz mal dahinter schauen. Zum Holzhaus. 100. Das mal mit. Dass mer wieder e bissel Holz holen. Gehen mer nach Omart. Gehen mer Omart abholzen. Inzwischen hammer ganz schön viel Laufwege einfach. Vielleicht muss ich irgendwann die Animation e bissel deaktivieren, weil ich hab das Gefühl, dass das mein PC net so ganz alles hinkriegt. Der war da oben, gell, letztes Mal. Ey, aa noch so e Vieh irgendwo. So, das war da irgendwas. 34 Holz, ey. Na? Magst das doch net? Ach, da magst du's auf einmal auf der Seite. Du bist mal ein Lustiger. Ja, Holz. Da is er. Auf den Erzi. Lauft einfach weg von mir. So. Halt, wie schaut's mit Holz aus? Grad mol 100 dabei. Jetzt sollt's mol nochmol noch ganz umgehn. Do holen. Awwer die Baum kriegst du dann doch einfach viel mehr do. Do hammer. Muss jetzt eigentlich mega viel Holz rauskriegen aus dem. Dann kriegst du 40 Holz raus. So. Do is noch ein schönes Bäumchen. Okay, do waren mer vorher grad. Schun widder so was. Was du dann so denkst, ja, warum kann ich awwer des holzerne Ding do net? Oder? Okay, des is wirklich gar net. Ich hätt jetzt net denkt. So. Do hammer noch weg. Des is bloß so irgend so Stalagmit oder so. Huch, was is dann do? Cool, des is einfach nur grüne Elektroschnecke. Do is noch mega viel Platz do hinten. Ja, ganz interessant. Huch, des sin fünf. Do fünf Dinger. Des is ja geil. Wart mol, mir hän do wirklich Eisenerz. Des sin wirklich fünf Dinger. Krass. Jetzt net denkt. Ja, Chippi, hey. Schee vun dir, dass du mol do bist. Ich denk, du schaust gar net vorbei. So, zur Zeit, dass mer mol widder Richtung Base starten. Un do laaft irgend e Viech umeinander. Awwer des kenne mer eigentlich aa mol weg do. Des Viech. Wenn mer schun do sin. Is des sowieso do hie, wo mer eh hielaufen. Ja, ja, ja. Hallo. Hä? Rohquarz. Jo, des is einfach Quarz an de Oberfläche. This mineral shows purity levels akin to synthetic quartz manufactured on Earth and can be used to improve communication and exploration technologies. A new research tree can now be accessed in the MAM. Mercer-Sphäre, immer noch in der Entwicklung. Immer mol mit. Is doch wurscht. Alles mitnehmen. Den muss trotzdem analysieren. Wenn's nix bringt. Also ich weiß, dass es größere gibt. So. Langsam aber sicher haben wir dann unsere Ruder in der Umgebung. Okay, ich kann nix mehr aufnehmen. Jetzt nicht so nice. Ey, Dicker. So, haben wir doch noch ein bissel Holz gekriegt, so. Den mal wieder verteilen auf alle. Da 50, da 50. Werden wir dann nochmal die aufteilen. Sala. Blätter. Kann ich das jetzt untersuchen, sowas? Ja, das kann man nicht untersuchen. Ja, einfach mal da in die Kisten rein. Irgendwann kann man schon brauchen für irgendwas. Jetzt können wir Quarz untersuchen. Ich kann sowieso für nichts hernehmen im Moment. Kieselsäure. Braucht man 20. Quarzkristall. Auch 20. Ja, auf das werden wir irgendwann später nochmal gehen müssen. Gelbe Elektroschnecke müssen wir dafür opfern. Was da dann rauskommt, weiß ich auch überhaupt nicht. Aber gelbe haben wir, glaub ich, nicht. Wir haben bloß nur grüne. Oder? Ja. Ich möcht die grüne auch nicht. Elektroschnecken. Kosten. Das ist einfach nur, dass man die scannen kann. Wieso ich aber bei denen Ding was. Das tät mehr Sinn machen, wenn sie jetzt sagen, dass, jo, wenn man die scannt, kriegt man anders aus wie dies. Aber es ist ja nicht so. Das mal da eine, das, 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 das. Das Kalkstein. Mach mal kurz zu Beton. So. Ich hoff jetzt mal, dass das strommäßig mal dabei kurz gelangt, dass wir da mal was bauen können. Ja, und dann schauen wir beim nächsten Mal, dass wir da das Ding hinkriegen, die Linien da für die Platten und für die Rotoren und dann für das andere. Auf alle Fälle, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Also, habedere.